Heute habe ich die neuen Anacuala Wheels, die sind eigentlich richtig gut zum Fahren, also ich finde die Mischung ist halt perfekt aus Stabilität und Fahrgefühl, also ich finde da gibt es nichts dran auszusetzen und vor allem für den Preis, also ich kann die Wheels echt nur empfehlen. Vielen Dank.